Es geht weiter immer heiter mit Yu-Gi-Oh! Master Duel. Mit den Karakuri-Monstern, aber auch mit Ninjas. In Kombination sogar. Das wird cool. Und wir haben hier einen Effekt von Karakuri-Mönch MDL 9763. Diese Karte muss angreifen, falls möglich, das ist gerade egal. Falls diese Karte auf deiner Hand befindet, du kannst ein Karakuri-Monster wählen, das du kontrollierst. Den da. Ändere seine Kampfposition. Und dann beschwöre diese Karte als Spezialbeschwörung als Empfänger. Zusätzlich kannst du, wenn Rest dieses Spielzugs keine Monster in dein Deck beschwören, außer Erde-Maschine-Monstern. Okay, kein Problem. Wer also ein Synchronmonster rufen würde von Stufe 7. Da hätten wir den da. Starker Samurai Schleichninja. Diese Karte kann angreifen, solange sie sich auf einer Verteidigungsposition befindet. Das ist krass. Was sie es tut, wenn ihre Def für die Schadensberechnung agieren. Diese kann in dem Spielzug direkt angreifen. Brauche ich jetzt nicht unbedingt den Effekt. Den kann ich wieder zurückholen. Dann natürlich auch schon cool. Wenn wir den dann noch, dann Deck ihn beschwören, dann wählen wir seine Kampfposition. Die Frage ist, gilt das auch für solche Monster? Mit Burei. Burei dem Samurai. Also Burei oder den da? Ich glaube, ich wähle erstmal den da. Weil der kommt wieder zurück aufs Feld, wenn ich es richtig mache. Tada! Plus Empfänger-Style. Also. Super starker Samurai. Schleich-Ninja. Dann stimme ich mal die beiden aufeinander ein. Und ruf als Synchrobeschwörung ein fettes Viech. Wobei wir gerade gemerkt haben, falschen Scheiße. Einen falschen Modus gewählt habe. Schon wird, du kannst dann Friedhof wählen. Du kannst weder Karten noch die Effekte von Karten mit dem Namen aktivieren. Das war natürlich geil, Michael. Den Shitsu, das ist das Problem. Ich habe immer noch nur den gelben Ninja. Man kann Ninjitsu-Monster. Ninja des weißen Drachen. Ah! So geht es natürlich auch. Gamma. Nee, damit warten wir noch ein bisschen. Wir haben jetzt schon ein paar gute Monster auf dem Feld. Ich muss ja direkt alles rufen, weil man weiß eh nie, was passiert. So, okay. Soweit, so alles gut. Sein Effekt zur Not aktivieren, dann wird halt... Ja, wir müssen eigentlich die beiden quasi opfern. Bei denen wird er nachher halt wieder rufen. Auch wenn es nicht so viel bringt. Leider, aber egal. Ja, den muss ich switchen hier. Da ist er gerade ein bisschen doof gelaufen. Okay, Schwein gehabt. Ninja des blauen Drachen. Wir haben den weißen, wir haben den blauen, dann hier alles für Drachen, ey. Kontrolliert. Bringt mir nicht viel. Kann schon wieder rufen hier. Oh, Link-Monster schon wieder. Oh. 2 Ninja-Monster. Der ist auch ein Ninja. Ich habe noch einen gelben Ninja auf der Hand. Da kannst du in dem Deck setzen. Der ist krass.
Noch mehr Monster zeigen. Kann sie von Angriff gewählt werden? Okay. Der Effekt ist nicht schlecht. Gut, ich meine, ich kann ihn natürlich ändern. Also den Modus ändern. Friedhof gelegt wird. Karteneffekt zerstört. Ja, okay. Das ist natürlich jetzt ein bisschen was anderes, wa? Ich würde sagen, ich wage es trotzdem. Ich rufe ihn hier. Dann rufe ich den da. Vollführen eine Link-Beschwörung. Und da dieser jetzt auf ein anderes Monster zeigt. Friedhof wählen, füge also eine Hand hinzu. Ah, wieder der. Okay. Ninja-Monster zurückholen. Dann geht er einfach in die Hand, da ist ins Deck, das ist ein bisschen doof. So. Solange der jetzt hier so liegt und er zeigt ja auf den da. Und solange kann der nicht angegriffen werden vom Gegner. Ist ja auch cool. Spielfeld setzen würde es. Also, die macht keinen Sinn. Ninjitsu-Kunst ist super. Gegen Friedhof, ein Drache, auf den Friedhof gelegt, dann ein Deck. Hatten wir schon mal, der ist eigentlich cool. Bitte das Tribut dann, weil ein Monster im Friedhof eines Gegners, für das Spezialbeschwörung. Nur einmal pro Spielzug, ja, also dasselbe. Wählt trotzdem mal den. Man weiß nie, wofür es gut ist. Ja, gut, ein Karakuri-Monster, aber jetzt eigentlich auch nur eins. Ne, 2 Stimmen, ihr könnt den wählen. Warum eigentlich nicht, wa? Aber hier jetzt eigentlich noch Schönes. Ah, nochmal den. Ja, super. Kann auf den wieder durcheinander opfern. Da bringt ja viel. Es bringt gar nichts. Ich rufe ihn hier, komm. So, jetzt könnte ich wieder, will ich aber auch nichts. So einen Effekt aktivieren will ich auch nicht. Ist ja eh nur der Schnelleffekt. Der schon cool ist, gar keine Frage, aber mir jetzt momentan nicht viel bringt, weil er sich nur selbst zerstören würde. Also lassen wir das besser. Ja, muss ich fast mit dem angreifen, um sicher zu sein. Genau deswegen. Okay, was war das gerade? Also. Freunde, das war's. Mit Karakuris und Ninjas. Den Victory is our. Ja, Mann. Also das Deck spielt sich auch gut. Ninja und Karakuri. Karakuri Super Shogun. Hätten wir das auch, dann kommen wir hier nochmal hin. Und auch Fusionsmonster aus dem Friedhof heraus und so, war. Die waren auch ganz krass. Okay. Da war es auch mit dem Leihdeck alles, sehr schön. Dann hier nochmal. Du hast Probleme, wenn der Effekt von Schattenpuppe Fusion Zombie-Typen einen Friedhof zu Friedhof als Materialien sendet. Wenn Shiranui-Monster Materialien verwendet werden, um mit Spezialbeschwörung L Schattenpuppe Christa oder mit Zucker als Materialien herauf zu beschwören, um mit Spezialbeschwörung, also WTF, was? Jetzt auch ein bisschen einfacher. Kürzer und Worten vor allem. Aber testen es einfach mal, Freunde, komm. Du bist als Zweiter. Na, schwarze Magier, alles klar. Jo, er freut sich. Ein Empfänger. Ah, das waren die Synchro-Dinger. Auch Synchro. Nicht Fusionen, Synchro. Ja, Fusionen zwar auch, aber die waren ein bisschen sehr verrückt, wa? Okay, krass. Was spiele ich da? Was kann ich da?
Hm. Zombie-Monster. Und die habe ich ja sowieso alle. Ich will mal die Karte und rufe den da. Endlich der Goldene Lord. Tsching, tsching. Der hat schon ein bisschen Power. So, gehen nur einmal pro Zug, ja? Eine Hand an den Friedhof legen. Was? Du kannst diese Karten einen Zauber an der Hand auf den Friedhof legen, aber ich kann gar nichts machen, wa? Zombie-Monster. Von einem Friedhof verbannen, setzt ein goldenes Landes, ein Deck. Ja, momentan irgendwie auch nicht. Ja, dann soll man dann ein Deck oder Friedhof. Kannst du nur endlich mal Spezialbeschwörung beschwören, okay. Aber ich jetzt endlich mal einen. Hm. Naja, ich meine, es ist dasselbe wie mit dem hier. Du kannst Shiranui-Monster Spezialbeschwörung in der Hand oder einen Friedhof beschwören, außer Shiranui Seelemeister. Obwohl, warte mal. Ah, nur Normalbeschwörung, scheiße. Ich wollte gerade den rufen, dann ihn hier und dort einen Effekt wieder den da. Das wäre cool gewesen. Ja gut, ich meine Stufe 6 waren es, aber zu Genüge, ja. Stufe 10 natürlich auch schon mal gerufen, stimmt. Wir versuchen es trotzdem mal, komm. Ich nehme mal den da. So, ich kann jetzt Zombie-Monster rufen, da ist ja kein Problem. Kann Effekt zerstört werden. Der kann zerstört werden. Okay, natürlich muss ich erstmal Synchro-Monster rufen. Und Synchro-Beschwörung! Zeige dich, Samurai, Samurai-Sage! Was? Shiranui Samurai-Sage, Entschuldigung. Also der ist jetzt weg, das ist ein Effekt, das ist so. Wähle mich das Deck und falls es zu, sondern alle Monster den Gegner kontrolliert. Könnte ich sogar machen. Aber wozu fangen wir gerade? Verteidigungsposition. Warum soll ich den umswitchen? Bringt mir nichts. Ich will mir Punkte abziehen. Also jetzt gerade bringt es mir nichts. Nachher vielleicht schon, aber jetzt gerade. Ist ein Quick-Effekt oder was? Krass. So. Alles cool. Alles cool im Stuhl. Oh, was spielt der da? Oh, okay, der ist böse. Die Karte ist böse. Alter, oh. Das hat 4 Power. Was für ein Effekt? Och nö, okay. Friedhof. Ja gut, komm. Muss trotzdem aktivieren, Freunde, geht nicht anders. Sonst ist sie weg. Und das wäre doof. Eine Spezialbeschwörung. Wen rufen wir da? Natürlich ein Empfänger eigentlich naheliegend. Zombie ist klein. Was? Das kann das Spiel mit wählen. Ziel.
Irgendwie was anderes, wodurch ich sicher sein kann, dass die Viecher irgendwie überleben. Spezialbeschwörung. Oh, das ist ganz schlecht. Man kann Sammelmonster als Tribut anbieten, ihr könnt ihn selber anbieten. Die Frage ist, ob es auch einen gegnerischen Zug geht. Nur eher weniger, ist ja auch kein Quick-Effekt oder so. Ja, kann ich nochmal so einrufen, ne, ist klar. Sind ja bloß Stufe 10, da passt ja. Warte mal. Ich habe ja. Ich mache so plus ein Sammelmonster, Stufe 5 oder höher. Gut, das können natürlich auch beide fusionieren. Aber wir kriegen ihn aufs Scheißfeld, da ist die Frage. Ne, komm, ich wähle ihn hier. Das ist auch deswegen cool, wenn er zerstört wird, kann ich wieder ein bisschen was mit ihm anfangen. Nein! Aua! Super Fusion. Allen Ernstes. Ich kann nur so ein Pech haben. Ich werde ja gerade ein bisschen gebumst. Plus ein Lichtmonster natürlich. Das wir genau nicht haben, ey. Ja, bis langsam mal fertig. Aua. Jetzt ist er fertig, wa? Kann ich ältlich Monster rufen, okay. Wenn du aktivieren möchtest, habe ich einige davon. Sonnenmonster Spezialbeschwörung rufen. Ich könnte ihn rufen zum Beispiel. Die Karte ist bereits im Friedhof. Hä? Was die Karte an den Friedhof befindet, du kannst einen Zauberfall, den oder die du kontrollierst, auf den Friedhof pflegen. Na super. Ja, ihn hier, aber. Man ist nur einer, da bringt mir jetzt noch nicht so viel. Natürlich irgendeine Stufe 8 oder ihn hier hätte der verbannt wäre, natürlich seinen Effekt nutzen können, um einfach den hier mal ins Deck zu mischen. Nee, warte mal. 1 Position. Ja gut. Das ist nicht so viel, er gerne hätte. Was bringt der hier? Dann Friedhof Verbannt, jetzt ein grünes Landesauer direkt an dem Deck. Ja, warum eigentlich nicht? Schlecht kann es nicht sein. Ich meine, ich setze die Karte, ja. Aufgepasst, ich setze sie. Fusionsmonster ist Fusionsbeschwörung. Ja, der ist nicht schlecht. Kann man so machen. Hätte der Golden Law kontrolliert, das kann sagen, dass man einfach von unserem Spiel zu 0 werden lassen. Den will ich ja eh rufen, also passt das ja eigentlich. Ich kann auf dem Spielfeld zerstören. Der wäre natürlich noch geiler eigentlich. Ich rufe ihn hier. Also erstmal rufe ich den nachher mit dem Effekt des anderen Effektmonsters zurück. Dann setze ich die Karte. Nächsten Zug wird er angreifen mit dem Viech.
Spielfeld, falls du kontrollierst, kannst du eine offene Karte das Spielfeld zerstören. Genau, das heißt, ich aktiviere die, rufe ihn, dann habe ich den Lord auf dem Feld, oder den hier. Dann kann ich den Effekt aktivieren und das Vieh zerstören. Das geht ja. Das heißt einfach, falls die Karte auf den Friedhof gelegt wird, fehlen diese Hand hinzu. Schattenpuppe Zauber. Das ist nicht Subpolymerisation, ne? Wohlgemerkt, das ist nicht die. Ja, komm, ich wähle den Effekt. Wie gesagt, der wird gesetzt. Und ich habe den hier auch noch. Der den ich nutzen kann, habe ich den hier noch. Beschwöre einen Sommer mit einer Hand und einem Friedhof. Du kannst die Karte in einem Friedhof verbannen, setzt ein goldenes Landes an ein Deck. Im Spielzug nur einmal. Okay, da wäre wieder dasselbe, wie ich hier habe. Ich habe jetzt schon mal 2 krasse Dinger. Das heißt, gut, ich habe natürlich die Zauberkarte noch. Die könnte man ja auch mal setzen und mal gucken, was passiert. Gebrauchen kann ich sie sowieso. Okay, dann setze auch die Karte noch. Können sie auch schon spielen. Gut, ich meine, das ist ein permanenter Zauber, also von dem her. Dafür nutzen wir uns dann eine Hand oder Spielfeld als Fusionsmaterial. Der ist von dem her auch cool. Dann haben wir noch weitere Monster im Friedhof. Den habe ich aber gesehen, damit könnte ich eigentlich ihn rufen und der hier. Soll man dann beschwören. So eines Spielzugs des Gegners erhält es 1000, kann nicht durch Counter-Effekte zerstört werden. Es heißt, nur rein theoretisch, ihr könnt ihn durch seinen eigenen Effekt auf die Hand holen, indem ihr zum Beispiel den hier ablege. Weil die brauchen vielleicht noch, oder legt den ab, je nachdem. Genau, das könnte ich machen. Dann kann ich ihn durch seinen Effekt, füge diese Karte in der Hand hinzu. Dann kannst du ein Monster speziell mit deiner Hand beschwören. Also zum Beispiel wieder ihn hier, er ist auch ein Zombie. Dann kriegt noch ein bisschen Power. Und dann greifen wir schon mal an. Und so ein bisschen das Vieh hier. Aufgepasst, am Beginn des Damage Steps, falls diese Karte gegen ein spezialbeschworenes Monster kämpft, zerstört das Monster. Okay, das heißt, er greift nicht ihn an, sondern den oder den hier. Kriegt er schon mal ordentlich Damage. Im nächsten Zug wird er angreifen wollen. Rufe ich einfach ihn hier und zerstöre ihn. Der Effekt ist zwar auch cool, aber ich muss halt aufpassen. Dann Deck beschwören, Shiranui Knappin. Ja, okay. Machen wir es trotzdem mal. Der ist Stufe 6, das heißt, durch seinen Effekt rufe ich ihn hier. Dann rufe ich den als Normalbeschwörung. Dann rufe ich den da. Und mache nochmal eine Synchro-Beschwörung. Alter, wenn das alles aufgeht, was ich gerade mir zurechtgebogen habe, wäre es ein bisschen zu krass. Aber erstmal gucken, ob es überhaupt so klappt, wie ich es gerne hätte. Dann schicke ich. Jetzt hat die Qual der Wahl, wa? Kann jetzt seine Angriffspunkte zu 0 werden lassen. Na komm, scheiß drauf, leg den ab. Ja, nehme ich ihn hier. Der Golden Lord mit ein bisschen Power.